Das Hitbox Wick Schweißgerät HBT 205P ist ein vielseitiges Gerät, das sowohl für Aluminium als auch für Edelstahl und Stahl geeignet ist. Dank der modernen IGBT-Inverter-Technologie liefert dieses Gerät eine stabile Schweißleistung und hohe Effizienz. Die integrierte Pulsfunktion erleichtert präzises Schweißen und reduziert gleichzeitig die Wärmeeinwirkung auf das Werkstück. Mit der Möglichkeit, zwischen verschiedenen Schweißmodi zu wählen, bietet das Gerät Flexibilität für unterschiedliche Schweißanforderungen. Ein duales Kühlsystem sorgt für eine effektive Wärmeabfuhr und verlängert die Lebensdauer des Schweißgeräts. Hitbox bietet eine umfassende Kundenunterstützung, die jederzeit verfügbar ist, um bei Fragen oder Problemen zu helfen.